Hey zusammen und herzlich willkommen zur Auslösung von unserem 50 Abonnenten Gewinnspiel. Ihr seht, es haben sich hier recht viele Kommentare angesammelt. Genau, sind es, warte schnell, 26 steht hier und wir machen es jetzt so, dass ich abnummeriere, also für mich einfach, ihr könnt sie dann nachzählen am Schluss. Ich nehme es jetzt einfach gerade so, weil es auf meinem Bildschirm angezeigt wird. Also es ist so oder so ja zufällig am Schluss. Der Swissflex will gewinnen, weil Baum. Das ist mal Nummer 1. Dann der Moab Click, weil er schon länger Zuschauer ist. Das stimmt. Und auch einer, der häufig kommentiert. Swiss Gamer TV HD. Nehme jetzt mal den Kommentar, er hat ja weiter geschrieben, warum er gewinnen. Softfame Production, ja, der glaube ich einfach Werbung machen, aber er hat auch drum geschrieben, er hat jetzt nicht drum geschrieben, warum, aber ich nehme jetzt gleich die Verlosung, nicht der Florian, braucht schon lange ein neues Game, aha, ich muss nicht jeden Namen sagen, er braucht zwei, weil er Thurgauer ist, mehr nehme ich natürlich nicht rein, den haben wir auch schon gehabt, dann der Fabian N., was so heisst der nicht, der will gewinnen. Warum? Warum will er es gewinnen? Egal, er ist auch dabei. Dann der Mirko Grison, der GTA 4. Swiss Battle Gamers hat reingeschrieben, er will nicht teilnehmen. Und der Robi, also der Luiten, will auch gewinnen. Ihr merkt, ich bin ein bisschen verpeilt, aber das ist ja jetzt egal. Ich lasse jetzt mal auf. Ich lasse auf, genau. Ich lasse aus, dann zähle ich runter. Also oben ist einfach 1, dann 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ich kann zählen, ich weiss. So, 9 sind es insgesamt. Ich habe jetzt nachgezählt, so gescheit ich bitte, die wir hier mal Nummer 9 rein und Trommelwirbel, bitte. Wir haben Nummer 6. Das sieht in dem Fall aus. Da ist 6. Der Thurgauer hat in dem Fall gewonnen. Ich glaube, bei ihm muss ich nicht schauen, ob er Abonnent ist. Das weiss ich eigentlich, dass er Abonnent ist. Dann würde ich sagen, schreiben wir ihm doch gerade mal eine Nachricht. Und Silvan MH. Natürlich noch Betreff. Gewinnspiel. Und dann senden wir das doch mal ab. Und ich würde sagen, wir haben einen Gewinner und wir sehen uns beim nächsten Video wieder. Hoffentlich nicht mehr so verpeilt. Bis dann. Tschüss zusammen.